Eine Trauerballade um meine treulose Freundin Silja. Es ist ein Trost, dass noch der Himmel grün und bleich im Wasser liegt und Bäume um den Teich so dicht herumgebogen sind. Man zieht sich aus und schmeißt das müde Fleisch den Fischen hin. Und oben stolpert das Gekreisch der Krähen durch den Wind. Sylja hatte eine Höllenangst vor jedem Tier. Sie war mein Schönstes und ihr Herz, das fand ich hier. Ich fand es hier an einem Sommertag, der auf dem Wasser wie ein fetter Hintern lag. Die ganze Luft brach ein vor Fruchtbarkeit. Und Franz Villon, der hatte schon lange nicht mehr ein Weiberfell an seinem Haar gefühlt. Man sang dazu, vom Fliederwind umkühlt, ein Ammenlied, bis aus der Nacht der schwarze Teer herunterfiel, da fror sie ohne Kleid. Ich rieb ihr Zweige ab vom Fliederstrauch. Sie sagte, dass das Kind schon fertig sei im Bauch. Sie war ja selbst noch nicht 14 Jahr. Das sah man ihr verdammt nicht an. Sie hatte bis zum Nabel oben schwarzes Haar und ganz versteckt darin die Muschel für den Mann. Es ist uns ganz egal, was ihr von unserer Liebe denkt. Fürs Kindermachen wird kein Mann gehängt. Nun hat den Franz das Luder doch genarrt. Ach, ohne ihren Mund schläft sich's im Gras so hart. Ich will jetzt mal so tun, als ob der bleiche Teich, wenn ich die Arme durch sein Silber stoß, sich mit der roten Mondfrau paart. Vielleicht wird dann mein Herz die grünen Seufzer los. Man kommt sonst auf den Hund, und kriegt zuletzt bei jedem Weib den Schemel vor die Tür gesetzt. Im Sommer soll man möglichst sich vom Wind weit durch die Wälder treiben lassen. Es ist nicht gut, bei Weibern festen Fuß zu fassen. Ihr Herz ist wie der Schnee, der auf der Haut zerrinnt.